Guten Abend, meine Damen und Herren, liebe Brüder und Schwestern in Christus. Ich habe vor 45 Jahren Deutsch gelernt und das war so schlecht, dass die Leute hat gedacht, dass ich war ein Schweizer und dass ich von Wallis gekommen. Aber in dieser Zeit, in diese 45 Jahre, ich habe nicht die Opportunität zum Deutsch sprechen. Wieso ich bin nach Amerika gegangen zum Studieren Metaphysik und dann nachher nach Rom, wo ich habe jeden Tag gelesen auf Italienisch und geträumt in Italienisch und alles auf Italienisch, auch das Spaghetti in Italienisch. Also ich habe mein Deutsch vergessen. So, es tut mir leid, dass ich das Sprache nicht sagen auf Deutsch heute, wieso ich bin nur 3 Tage da. Ich glaube, dass ich muss hier einen Monat bleiben und dann alles kommt zurück. Aber für jetzt, die Veronika hilft mir mit dieser Arbeit, sagen wir. So, ich fange an auf Englisch and I want to say that we are in the presence of the saints. Ich möchte sagen, wir sind in der Gegenwart der Heiligen. The saints know where their relics are at any one moment. Die Heiligen wissen immer in jedem Augenblick, wo ihre Reliquien sind. And who it is that's going to be blessed by them. Und wer von ihnen gesegnet werden wird. And saints are powerful intercessors before God. Die Heiligen sind so mächtige Fürsprecher bei Gott. And in particular, the relics of Pope St. John Paul are with us today. Und insbesondere sind heute die Reliquien des heiligen Papstes Johannes Paul II. Bei uns. And some of his private things are also here. Und einige seiner privaten Gegenstände sind auch hier. And later on you can take some photographs of them. Später dürft ihr dann Fotos machen davon. And also the couple of priests here will give you a blessing. Special blessing with the first class relics. Und einige Priester sind auch anwesend und die werden euch dann einen besonderen Segen mit diesen Reliquien erster Klasse geben. The saints are part of the church. Die Heiligen sind Teil der Kirche. Sometimes we forget that. Das vergessen wir manchmal. They are what we are supposed to be. Sie sind das, was wir sein sollen. They were saints when they lived. Sie waren Heilige, als sie lebten. They have only been declared saints after Sie waren they died. nicht heilig, als sie lebten, sondern wurden zu Heiligen erklärt, nachdem sie gestorben waren. So we are called to be saints. Wir sind also aufgerufen, Heilige zu sein. We are called to the heights of holiness. Wir sind in die Höhen der Heiligkeit berufen. And God has given us the capacity to be saints. Und Gott hat uns die Fähigkeit gegeben, Heilige zu sein. Everything that God can give us, He will give us. Alles, was Gott uns geben kann, wird er uns geben. We must believe this. Das müssen wir We glauben. must trust in Him. Wir müssen auf ihn vertrauen. We must ask Him. Wir müssen ihn bitten. And we must always do so in humility. Und wir müssen das aber immer in Demut tun. I want to, before I begin my paper, I just want to tell you of one of the miracles that happened with one of the relics of Pope St. John Paul II. I referred to it yesterday. Ich möchte, bevor ich mit meinem Vortrag beginne, über eines der Wunder berichten, die im Zuge der mit den Reliquien von Johannes Paul II. Passiert sind. Ich habe mich auch gestern schon darauf bezogen. And later on, if we have time, I will tell you a couple of more stories. Und wenn wir noch Zeit haben, kann ich euch noch ein paar weitere Geschichten erzählen. Because my paper is quite long and I hope you don't fall asleep. Denn mein Vortrag ist ziemlich lang und ich hoffe, ihr werdet nicht einschlafen. So if you feel you need to have a coffee, you can go and have Wenn a ihr coffee. das Gefühl habt, dass ihr einen Kaffee braucht, dann geht und trinkt einen. Okay, so the story is I received a phone call from a parish priest in Tipperary. Ich habe einen Anruf von einem Pfarrpriester in Tipperary erhalten. He told me he was in a very poor parish where people had no interest. Er sagte, er war in einer sehr, sehr armen Pfarre und die Leute hatten dort überhaupt kein Interesse. So he said, if you bring one relic of Pope John Paul, it will be enough. Er sagte, es wird reichen, wenn Sie eine Reliquie vom heiligen Papst Johannes Paul II. Bringen. And so I brought one. Also habe ich eine gebracht. But thousands of people showed up.
Aber es sind Tausende von Menschen They gekommen. came down from the mountains. Sie sind von den Bergen heruntergekommen It was an amazing sight. und das war ein ganz, ganz besonderer Anblick. And I spoke about Pope John Paul. Und ich habe über Papst Johannes Paul gesprochen. And at midnight, nobody went home. Und zu Mitternacht ist niemand nach Hause gegangen. And the priest said to me, "What do I do now?" Der Priester hat gesagt, was mache ich jetzt? I said, "Do you want them to stay all night?" Ich habe gesagt, wollen Sie, dass die ganze Nacht bleiben? And he said, "No." Er sagte nein. So I said, "Well, then start turning off the lights." Dann habe ich gesagt, gut, dann beginnen Sie damit, das Licht abzuschalten. And so they returned in the morning. Sie sind aber in der Früh wiedergekommen And he asked me to continue to stay there. und er hat mich gebeten, dass ich dort bleibe. And so I did. Das habe ich gemacht. Many of the young people came who never went to Mass. Es sind viele junge Menschen gekommen, die niemals in die Messe gegangen sind. People gradually just joined the choir spontaneously. Die Leute sind ganz einfach stufenweise dem Chor beigetreten, ganz spontan. People began to volunteer to do all kinds of things. Sie haben sich plötzlich freiwillig gemeldet, um alle möglichen Dinge zu tun. It was really a miracle in action. Das war wirklich ein Wunder, das passiert ist. And so eventually in the afternoon the priest asked me to go to a nursing home. Und schließlich hat mich der Priester gebeten am Nachmittag, dass ich in ein Pflegeheim fahre. And there was a man in the nursing home for the past 5 years and he was in a coma. Es war ein Mann, der war seit 5 Jahren in diesem Pflegeheim. Er befand sich im Koma. He had an accident driving a tractor on his farm and the tractor overturned and he had some serious injuries. Er hatte einen Unfall, er fuhr auf seinem Bauernhof den Traktor. Der Traktor hat sich überschlagen und er wurde sehr schwer verletzt. He was a married man with 5 children. Er war ein verheirateter Mann mit 5 Kindern And he was many years in this coma und viele Jahre war er in diesem Koma with no chance. und mit keiner Aussicht. When I went to his room with the nurses, Als ich mit den Krankenschwestern in sein Zimmer ging, I saw him with both hands tied to each end of the bed. sah ich ihn, wie beide seiner Hände an beide Enden des Bettes festgebunden waren. He looked like a man on the cross. Er sah aus wie ein Mann auf dem Kreuz. And so I placed the relic containing the blood of Pope John Paul on his forehead. Ich habe also die Reliquie, die das Blut des heiligen Johannes Paul II. Enthält, auf seine Stirn gegeben. And I told him Und ich habe ihm gesagt, that Pope John Paul had come today to bless him. dass Papst Johannes Paul heute gekommen war, um ihn zu segnen. That Pope John Paul understood what suffering was. Dass Johannes Paul II., der Papst, verstand, was Leiden And he bedeutet. didn't want this man to suffer anymore. Und dass er nicht mehr wollte, dass dieser Mann weiter leidet. So I invoked Pope John Paul's intercession. Ich habe also Papst Johannes Paul um seine Fürsprache angerufen And I blessed the man with the relic. und ich habe den Mann gesegnet mit der Reliquie. And immediately he opened his eyes. Und er hat sofort seine Augen geöffnet And he said, "Thank you." und sagte Danke. And within 2 weeks he was home. Und innerhalb von 2 Wochen war er zu Hause. So these are some things that happen. Das sind einige Dinge, die passiert sind. I don't claim any credit for this. It's not me, it's Pope John Paul. Nicht ich nehme das für mich in Anspruch, ich verbuche es nicht auf mich, es ist alles Johannes Paul II. Okay, fangen wir an. Liebe Brüder und Schwestern in Christus, I am delighted to be here with you in Austria for these few days. Ich freue mich, an diesen paar Tagen bei euch hier in Österreich zu sein. In preparing this talk, I wanted to find out how many times our dearly beloved Pontiff, St. John Paul, came to you to preach the gospel of life and of love. Als ich diesen Vortrag vorbereitete, wollte ich herausfinden, wie oft unser geliebter Papst Johannes Paul II. Zu euch gekommen ist, um das Evangelium des Lebens und der Liebe zu predigen. And to help restore confidence to you that no matter what happens in the confusion and chaos of this world, God always wins. Und das, um euch auch wieder Zuversicht zu geben und egal was passiert in der Verwirrung und im Chaos dieser Welt, dass Gott immer gewinnt. God is creator and redeemer who will reward the good and punish the wicked. Gott ist Schöpfer und Erlöser. Er wird die Guten belohnen und die Bösen bestrafen.
There is a path to heaven. It is simple. Prayer and sacrifice. Es gibt einen Weg zum Himmel. Er ist einfach, Gebet und Opfer. Belief is the first act of faith, and because we believe, we adore. Glauben ist der erste Akt des Glaubens und weil wir glauben, beten wir an. We hope and we love, but we also forgive transgressions as we ask forgiveness of God. Wir hoffen und wir lieben, aber wir vergeben auch Verfehlungen, so wie wir Gott um Vergebung bitten. This God of love, the God who has created each one of us to come into existence at a certain time in the world's history. Diesen Gott der Liebe, der jeden Einzelnen von uns geschaffen hat. Wir sind in die Existenz gekommen, zu einer gewissen Zeit in der Weltgeschichte. For his glory and not for our own. Zu seiner Verherrlichung und nicht zu unserer eigenen. Thereby giving us uniquely the chance to become saints of God. Somit haben wir einzigartig die Chance bekommen, Heilige Gottes zu werden. Perhaps in another age we might not have had the chance, but we do now. This day and every day of our lives we live for God. Zu einem anderen Zeitalter hätten wir vielleicht diese Chance nicht bekommen, aber wir bekommen sie heute, an diesem Tag und an jedem Tag unseres Lebens, dass wir für Gott leben. Pope St. John Paul's first visit to Austria was on the 10th to the 13th of September 1983. Der Besuch des heiligen Papst Johannes Paul II. In Österreich, der erste Besuch, erfolgte vom 10. bis 13. September 1983. Der ist nach Wien gekommen für den katholischen Tag am 14. September unter dem Motto Hoffnung leben, Hoffnung geben. A beautiful, complete Catholic sentiment, applicable especially today in the upside-down world in which we live. Ein wunderschöner katholischer Gedanke, der insbesondere heute anwendbar ist in dieser Welt, die Kopf steht, die Welt, in der wir leben. Das zweite Mal, der ist hier gekommen am Juni 23. bis 27. 1988, wenn der ist nach Wien, Linz, St. Pölten, Transdorf an der Wülke, Gurk, Salzburg, Innsbruck und Eisenstadt gekommen hat. Und in Innsbruck, ihr Motto war Ja zum Glauben, Ja zum Leben. In this pastoral visit, wherein he comes again to Austria in its crisis of faith, bei diesem Pastoralbesuch, wo er wiederum nach Österreich kommt, zu seiner Zeit, Österreich in der Zeit der Glaubenskrise, where he meets as many groups as possible, especially the young people whom he loved dearly, und wo er so viele Gruppen wie möglich trifft, besonders die jungen Menschen, die er so sehr liebt. he concluded the visit at the Marian Shrine in Wilton. Da hat er diesen Besuch beim Marienschrein in Wilton abgeschlossen. I note with great pleasure that you have some 324 Marian Shrines here in all of Austria. Ich stelle mit großer Freude fest, dass ihr hier in Österreich insgesamt ungefähr 324 Marienschreine habt. Ja, und wir können diese im Ausland, zum Beispiel Mariazell. Wir haben viele Dinge gehört von diesem Sanctuary. And others we do not know. Also manche, wie Mariazell, die sind da weltweit bekannt und andere, die kennen wir nicht. Nevertheless, Marian devotion exists. Nichtsdestotrotz existiert die Marienverehrung. In Wilton, the Pope spoke about the Most Blessed Virgin Mary in these words of comfort, of devotion and of hope. In Wilton hat der Papst über die selige Jungfrau Maria mit diesen Worten des Trostes, der Verehrung und der Hoffnung gesprochen. Devotion to Mary is not a marginal aspect of our faith. Die Marienverehrung ist kein Randaspekt unseres Glaubens, Rather, it belongs to the heart of the message of salvation. sondern gehört vielmehr zum Herzen der Heilsbotschaft. In Mary, the Sun of Salvation shines, which has been given to us in Christ. In Maria scheint die Sonne des Heils. Das wurde uns durch Christus geschenkt. Let us meditate together on the great wealth of this salvation. Meditieren wir gemeinsam über den großen Reichtum dieses Heils. In Mary came the wonder of wonders, the incarnation and enfleshment of God. In Maria kam das Wunder der Wunder,
die Menschwerdung und die Fleischwerdung Gottes. We know the Gospel of John, and the Word became flesh and he lived among us. Wir kennen das Johannesevangelium und das Wort ist Fleisch geworden und hat unter uns gewohnt. This fundamental message of the Christian faith is inseparable from Mary. Diese grundlegende Botschaft des christlichen Glaubens ist untrennbar von Maria. Salvation on this earth began in her. Das Heil auf dieser Welt hat in ihr begonnen. And so Mary leads us to the Son of God. Und so führt uns Maria zum Sohn Gottes. Pope St. John Paul came a third time on the 19th of June 1998. Papst Johannes Paul II. Kam ein drittes Mal am 19. Juni 1998 nach Salzburg, St. Pölten und Wien. This time he came especially to Heldenplatz. Dieses Mal kam er insbesondere zum Heldenplatz. I think many of you will remember this visit. Ich glaube, viele von euch erinnern sich an diesen Besuch. He came to beatify Sister Maria Restituta Kafka. Er kam, um Schwester Maria Restituta Kafka selig zu sprechen. An Austrian nun and nurse who was executed by the guillotine by the Nazis in 1943 for displaying crosses in a hospital in a challenge to the Third Reich. Eine österreichische Nonne und Krankenschwester, die von den Nazis mit der Guillotine exekutiert wurde im Jahr 1943, weil sie in einem Krankenhaus Kreuze aufgestellt hat als Herausforderung für das Dritte Reich. She became the first female martyr of Vienna. Sie wurde die erste weibliche Märtyrerin Wiens. Father Anton Schwarz, Pater Anton Schwarz, dubbed a workers' apostle, der Arbeiterapostel, wie er genannt wurde, and who devoted his life to the poor and fought against their exploitation while setting up religious associations. der sein Leben den Armen verschrieben hat, gegen ihre Ausbeutung gekämpft hat und gleichzeitig auch religiöse Vereinigungen gegründet hat, To help educate the poorest of the poor and give them a real chance at life. um zu helfen, die Ärmsten der Armen auszubilden und ihnen eine wahre Chance im Leben zu geben. Father Jakob Kern, a Catholic monk who died at the age of 27 and who had brought many vocations to the church through his life of holiness. Pater Jakob Kern, ein katholischer Mönch, der im Alter von 27 Jahren gestorben ist und der Kirche durch sein Leben der Heiligkeit viele Berufungen gebracht hat. He said, "Today more than ever there is a need for authentic and holy priests. Er sagte, heute brauchen wir mehr als je zuvor authentische und heilige Priester. All the prayers, all the sacrifices, all the efforts and all the sufferings, united with the right intention, becomes the divine seed which sooner or later will bear its fruit." Alle Gebete, alle Opfer, alle Mühen, alles Leiden, vereint mit der richtigen Intention, werden der göttliche Same, der früher oder später seine Frucht tragen wird. Pope St. John Paul was keen to announce to the many young people present that the new heroes of Austria were not photocopied Christians. Der heilige Papst Johannes Paul II. Fand es sehr wichtig, den vielen anwesenden Jugendlichen zu sagen, dass die neuen Helden von Österreich keine kopierten Christen waren. But each was authentic, unrepeatable and unique. Jeder war authentisch, unwiederholbar und einzigartig. They began like you as young people, he said, Er sagte, sie haben begonnen wie ihr als junge Menschen, full of ideals, seeking to give meaning to their life. voller Ideale. Sie versuchten ihrem Leben einen Sinn zu geben. That is why 60% of the population of Austria remain Catholic. Deswegen bleiben 60% der österreichischen Bevölkerung katholisch. And through authentic Marian devotion, this figure will rise. Und durch eine authentische Marienverehrung wird diese Zahl ansteigen. And there will be new saints. Und es wird neue Heilige geben. This is why we are created, Deswegen sind wir geschaffen for eternal life with God, für das ewige Leben mit Gott and for no other reason. und aus keinem anderen Grund. So now, dear brothers and sisters in Christ, Nun, liebe Brüder und Schwestern in Christus, Pope St. John Paul II has come back to you again today. der heilige Papst Johannes Paul II. Ist heute wieder zu His euch fourth zurückgekommen. Es ist sein 4. Besuch. This time he comes in his first-class relics. Dieses Mal kommt er in seinen Reliquien 1. Klasse. But nevertheless, it is him among you.
Dennoch ist es er, der unter euch ist. Because we know that that the saints know where their relics are at any one moment and who it is that has been blessed by them. Denn wir wissen, dass die Heiligen wissen, wo ihre Reliquien in einem bestimmten Augenblick sind und wer von ihnen gesegnet wird. Today we have 2 first-class relics of Pope St. John Paul II. Heute haben wir 2 Reliquien erster Klasse des heiligen Papst Johannes Paul II. One containing his blood and the other containing his hair. Die eine enthält sein Blut und die andere sein Haar. He comes with his friends. Er kommt mit seinen Freunden, First-class relics of St. Maximilian Kolbe, die mit den Reliquien erster Klasse des heiligen Maximilian Kolbe, St. Don Bosco, St. Teresa of Calcutta, des heiligen Don Bosco, der Teresa von Kalkutta, St. Elizabeth of the Trinity, der heiligen Elisabeth der Dreifaltigkeit, St. Bernadette of Lourdes, mit der heiligen Bernadette von Lourdes, the 3 children of Fatima, den 3 Kindern von Fatima and many more. und vielen anderen. They come to say hello to you today, Sie sind heute gekommen, um euch Hallo zu sagen, to encourage you and to pray for you, asking God to bestow upon you every grace and blessing. um euch zu ermutigen, für euch zu beten und Gott zu bitten, dass er jede Gnade und jeden Segen auf euch ausgießen möge. Pope St. John Paul has never stopped working for the conversions of sinners in the church. Der heilige Papst Johannes Paul II. Hat niemals aufgehört, für die Umkehr der Sünder in der Welt zu wirken. He comes among you today especially to bless you and maybe even to work a miracle through the relics as God allows. Er kommt heute unter euch, um euch besonders zu segnen oder vielleicht sogar ein Wunder zu wirken durch die Reliquien, wie Gott es gestattet. We know that God does use the relics of those saints who have glorified him by their saintly lives, and now he glorifies them through the sacred relics. Wir wissen, dass Gott die Reliquien jener Heiligen verwendet, die ihn verherrlicht haben durch ihr heiliges Leben. Und jetzt verherrlicht er sie durch die heiligen Reliquien. Let us remind ourselves of the many saints that exist in the church. And in the past 100 years, we have seen over 70 million martyrs because of the world wars which were brought about by sin. Erinnern wir uns an die vielen Heiligen, die es in der Kirche gibt. Und in den letzten 100 Jahren haben wir mehr als 70 Millionen Märtyrer gehabt, aufgrund der Weltkriege, die durch die Sünde hervorgerufen wurden. By grave sins committed against God. Schwere Sünden, die gegen Gott begangen wurden. Sins against life. Sünden gegen das Leben. Abortion, murder, Abtreibung, genocide, Mord, Völkermord, fratricide, Brudermord, euthanasia, and all of which happened primarily because good people did nothing or very little. und Euthanasie. Und all das ist passiert in erster Linie, weil gute Menschen nichts oder nur sehr wenig getan haben. The same is happening today. Und das Gleiche passiert heute. In his closing remarks before he left Austria in 1998, Pope John Paul said that. In seinen abschließenden Bemerkungen, bevor Papst Johannes Paul II. 1998 Österreich verließ, sagte er: The church today does not need part-time Catholics, but full-blooded Christians. Die Kirche von heute braucht keine Teilzeitkatholiken, sondern Vollblutchristen. This is what the 3 new blesseds were. Und das waren diese 3 neuen Seligen. We can learn from them. Wir können von ihnen lernen. Thank you, blessed Jakob Kern, for your priestly fidelity. Danke, seliger Jakob Kern, für deine priesterliche Treue. Thank you, blessed Anton Maria Schwarz, for your commitment to workers. Danke, seliger Anton Maria Schwarz, für dein Engagement für die Arbeiter. Thank you, Sister Restituta Kafka, for swimming against the tide of the times. Danke, Schwester Restituta Kafka, dass du gegen den Strom der Zeit geschwommen bist. I wish to offer some reflections about the life of Pope St. John Paul, who was a man like us, but who was especially chosen by God in a mysterious way to become the great Pope of the millennium. Ich möchte einige Reflexionen über das Leben des heiligen Papst Johannes Paul II. Mit euch teilen, der ein Mann, ein Mensch war wie wir, aber der von Gott auf besondere und geheimnisvolle Weise auserwählt wurde, der große Papst des Millenniums zu werden. Yes, he was an extraordinary man, an extraordinary holy man, always immersed in prayer and in sacrifice, in adoration, in reparation,
and in love with God and Our Lady. Ja, er war ein außergewöhnlicher Mann. Er war heilig, er war immer versunken ins Gebet, eingetaucht in Opfer, in Anbetung, in Wiedergutmachung und in Liebe zu Gott und unserer Frau. He was aware from an earlier age that he was receiving extraordinary graces. Von einem ganz jungen Alter an war ihm schon bewusst, dass er außerordentliche Gnaden empfängt. He told us so in his own writings, especially the books Memory and Identity and Crossing the Threshold of Hope. Er hat uns das in seinen eigenen Schriften gesagt, insbesondere in den Büchern Erinnerung und Identität und die Schwelle der Hoffnung überschreiten. A beautiful young woman in the same drama society as himself in Krakow in Poland could already see the greatness and potential in him. Eine wunderschöne junge Frau in derselben Theatergesellschaft wie er in Krakau, Polen, konnte bereits seine Größe und sein Potenzial erkennen. And she wanted to marry him. Und sie wollte ihn heiraten. But he gently refused, telling her that he was in fact the recipient of extraordinary graces. Aber er hat ganz sanft abgelehnt und er hat ihr gesagt, dass er Empfänger außerordentlicher Gnaden ist. And that he must cooperate with them and prioritize God in all things. Und dass er mit ihnen zusammenarbeiten muss und Gott in allem den Vorrang geben muss. For we well know that when man cooperates with the graces of God, the marvels of history are worked. Denn wir wissen alle sehr gut, dass wenn der Mensch mit der Gnade Gottes zusammenarbeitet, die Wunder der Geschichte gewirkt werden. Yes, the marvels of history were worked through this great pontiff. Ja, die Wunder der Geschichte wurden gewirkt durch diesen großen Papst. In fact, the marvels of history continue to be worked through him. Und eigentlich werden die Wunder der Geschichte weiterhin durch ihn gewirkt. He has not abandoned us, Er hat uns nicht verlassen. nor has he abandoned the church. Und er hat auch die Kirche nicht verlassen. He is part of the church triumphant Er ist Teil des Triumphzuges der Kirche and a great saint of God whom we should never forget. und ein großartiger Heiliger Gottes, den wir nie vergessen sollten. We should never cease to invoke him Wir sollten nie aufhören, ihn anzurufen. because, like the other saints of God, his power of intercession is great. Denn so wie das bei den anderen Heiligen Gottes ist auch seine Macht der Fürbitte groß. In his early life, he endured a lot of sufferings, beginning at the age of 9. In seinem frühen Leben hat er sehr viel erlitten. When his mother Emilia died. Schon im Alter von 9 Jahren, als seine Mutter Emilia starb. A strange coincidence of dates that are of interest Es gibt hier einen interessanten Zufall der Daten. and which include this fact. Das beinhaltet folgende Tatsache. His mother died on the 13th of April 1929. Seine Mutter starb am 13. April 1929. And on hearing of her death, consoled his father, telling him it was God's will. Und als er von ihrem Tod hörte, hat er seinen Vater getröstet und gesagt, es sei der Wille Gottes. This courage of his was indicative of his strength of character. Dieser Mut, das war Zeichen für seine Charakterstärke. That would carry him through life and allow him to bear all that life would throw at him, enabling him to carry the cross. Und diese Charakterstärke würde ihn durch sein Leben tragen, ihm helfen, alles zu ertragen, was das Leben ihm entgegenwerfen würde, und das Kreuz zu tragen. To help him keep the faith, to fight the good fight, to persevere to the end. Hat ihm geholfen, den Glauben beizubehalten, den guten Kampf zu kämpfen und bis zum Ende durchzuhalten. These events we have all seen with our own eyes. Und diese Ereignisse haben wir alle mit eigenen Augen gesehen. On the 13th of April 1929, as the financial markets were collapsing around the world, a nationalism began to rise in Europe and thus prepare the way for the Second World War. Am 13. April 1929, als die Finanzmärkte zusammenbrachen auf der ganzen Welt und der Nationalismus in Europa im Steigen begriffen war und so den Weg für den Zweiten Weltkrieg bereitet hat, This heroic boy asked the Blessed Virgin Mary to be his mother. hat dieser heroische Bub die selige Jungfrau Maria gebeten, sie möge seine Mutter sein. He felt compelled to do so, and he did, Er hat sich gedrängt gefühlt, das zu tun, und er hat es getan. taking her with the title as Help of Christians Er hat sie in Anspruch genommen mit der Bezeichnung Hilfe der Christen on the 13th of May 1929. am 13. Mai 1929. His totus tuus was already in his heart. Sein Totus tuus war bereits in seinem Herzen. Another great event of 1929
were the apparitions of the Immaculate Heart of Mary in Tui in Spain. Ein weiteres großes Ereignis 1929 waren die Erscheinungen des unbefleckten Herzens Mariens in Tui, Spanien. On the 13th of June, Our Lady told Sister Lucy, Am 13. Juni hat unsere Frau, Schwester Lucia, erzählt: "The moment has come in which God asks the Holy Father, in union with all the bishops of the world, to make the consecration of Russia to my Immaculate Heart." Der Augenblick ist gekommen, in dem Gott den Heiligen Vater bittet, in Vereinigung mit allen Bischöfen der Welt, die Weihe Russlands an mein unbeflecktes Herz zu vollziehen. I just want to mention also that today, the 19th of August, is the anniversary of the apparitions of Our Lady in Valinhos. Ich möchte sagen, heute ist dann der 19. ist der Jahrestag der Erscheinungen unserer lieben Frau in Valinhos in Portugal. Our Lady said there are so many souls whom the justice of God condemns for sins committed against her. Unsere liebe Frau sagt, es gibt so viele Seelen, die die Gerechtigkeit Gottes dafür verurteilt, dass sie so viele Sünden gegen sie begangen haben. That she comes to ask for reparation Und dass sie kommt, um Wiedergutmachung zu bitten. and asks that we sacrifice ourselves for this intention. Und sie bittet uns, dass wir uns für diese Intention aufopfern. And later, in an intimate communication with Sister Lucia, Später in einer intimen Unterhaltung mit Schwester Lucia Our Lady complained, hat sich unsere Frau beschwert. saying they did not wish to heed my request. Sie sagte, sie wollten meine Bitte nicht beherzigen. Like the King of France, they will repent and do it, but it will be late. Wie der König von Frankreich werden sie es bereuen und es tun, aber es wird spät sein. Russia will have already spread her errors throughout the world, Russland wird seine Irrtümer bereits auf der ganzen Welt verbreitet haben, provoking wars and persecutions of the Church. Kriege hervorrufen und Verfolgungen der Kirche. The Holy Father will have much to suffer. Der Heilige Vater wird viel zu leiden haben. The Pope that would eventually make this consecration was only 9 years old at the time. Der Papst, der letztendlich diese Weihe vollziehen würde, war damals erst 9 Jahre alt. But was known to Our Lady, and he would be kept hidden from his enemies for 50 years until he was elected pontiff. Aber er war unserer Frau bereits bekannt und er wurde 50 Jahre lang vor seinen Feinden verborgen, bis er dann zum Papst gewählt wurde. Sister Lucy had written the third part of the Secret of Fatima, given to the children of Fatima on the 13th of July 1917. Schwester Lucia hatte den 3. Teil des Geheimnisses von Fatima, das den Kindern von Fatima am 13. Juli 1917 gegeben wurde, niedergeschrieben. But she wrote it only under obedience to the Bishop of Fatima, who had come to see her in Tui in Spain. Aber sie schrieb es nur auf, im Gehorsam gegenüber dem Bischof von Fatima, der gekommen war, um sie in Tui zu besuchen. It was on the 3rd of January 1944. Das war am 3. Januar 1944. She wrote on the envelope not to be opened until 1960. Auf den Umschlag hat sie geschrieben, nicht vor 1960 öffnen. The Bishop of Fatima never read that. Der Bischof von Fatima hat dieses Geheimnis nie gelesen. The first time the secret was opened, Das erste Mal, als dieses Geheimnis geöffnet wurde, according to the records of the archives, the commissary of the Holy Office, Father Pierre Paul Philippe, a Dominican, gemäß den Aufzeichnungen des Archivs des Kommissars des Heiligen Offiziums, Pater Pierre Paul Philippe, einem Dominikaner, with the agreement of Cardinal Alfredo Ottaviani, geschah das mit der Erlaubnis des Kardinals Alfredo Ottaviani, brought the envelope containing the third part of the secret of Fatima to Pope John the 23rd. Also wurde dieser Umschlag, der den 3. Teil des Geheimnisses von Fatima enthielt, Papst Johannes dem 23. gebracht. After some hesitation, His Holiness said, "We shall wait, I shall pray, I shall let you know what I decide." Nach einigem Zögern sagte seine Heiligkeit, wir werden warten, ich werde beten und ich werde euch wissen lassen, was ich entscheide. In fact, Pope John the 23rd decided to return the sealed envelope to the Holy Office and not to reveal the third part of the secret simply because he had just called the Second Vatican Council on the 25th of January of that year
and his whole attention was focused on that. Es war dann so, dass der heilige Papst Johannes der 23. beschloss, diesen versiegelten Umschlag dem heiligen Offizium zurückzugeben und den dritten Teil des Geheimnisses nicht zu offenbaren, und zwar aus dem einfachen Grund, dass er gerade das Zweite Vatikanische Konzil am 25. Jänner einberufen hatte und dass seine ganze Aufmerksamkeit darauf konzentriert war. The second pope to read it was Blessed Pope Paul VI. Der zweite Papst, der es lesen sollte, war der selige Papst Paul VI. He read it with the substitute Archbishop Angelo Dell'Acqua on the 27th of March 1965. Er las es gemeinsam mit dem Substitut Erzbischof Angelo Dell'Acqua am 27. März 1965. He returned the envelope to the archives of the Holy Office, deciding not to publish the text. Er gab diesen Umschlag dem Archiv des Heiligen Offiziums zurück und beschloss, den Text nicht zu veröffentlichen. He was to visit Fatima 2 years later to celebrate the 50th anniversary of the apparitions and to meet with Sister Lucia. Er sollte 2 Jahre später Fatima besuchen zur Feier des 50. Jahrestages der Erscheinungen und um Schwester Lucia zu treffen. One can draw from these two accounts that the message was not for them. Aus diesen beiden Dingen kann man schließen, dass die Botschaft nicht für sie war, But for a specific pope, sondern für einen besonderen Papst. a pope who might understand what was going on in Russia and the grave dangers that the world was facing. Ein Papst, der verstehen würde, was in Russland passiert und welchen großen Gefahren die Welt gegenüberstand. Let us ask again the question as to why did Sister Lucia get the inspiration she tells us about in her memoirs to write on the envelope, not to be opened until after 1960. Stellen wir uns jetzt noch einmal die Frage, warum Schwester Lucia diese Eingebung bekommen hat, sie sagt das uns auch in ihren Memoiren, auf diesen Umschlag zu schreiben, nicht vor 1960 öffnen. In understanding this, it clearly means that the Pope who is indicated in this third part of the secret is not yet Pope, but may soon be Pope, at least after the 1960s, which are now becoming relevant. Wenn wir das verstehen wollen, dann bedeutet das ganz klar, dass der Papst, der hier in diesem dritten Teil des Geheimnisses angekündigt wird, noch nicht Papst ist, aber bald Papst sein könnte, zumindest nach 1960. Und die 1960er Jahre werden jetzt relevant. What happened to Father Karl Wojtyła after 1960 as a matter of interest? Was ist denn jetzt aus Interesse gesprochen mit der Pater Karol Wojtyła nach 1960 geschehen? On the 30th of December 1963, Blessed Pope Paul VI appointed Karol Wojtyła Archbishop of Krakow. Am 30. Dezember 1963 ernannte der selige Papst Paul VI. Karol Wojtyła zum Erzbischof von Krakau. On the 20th of June 1967, he was created cardinal by the same Pope. Am 20. Juni 1967 wurde er vom selben Papst zum Kardinal gemacht. 11 years later, he was elected Pope, taking the name John Paul II. 11 Jahre später wurde er zum Papst gewählt und nahm den Namen Johannes Paul II. An. Clearly now we see that the third part of the secret is meant for him. Jetzt sehen wir ganz klar, dass der dritte Teil des Geheimnisses für ihn bestimmt ist. He was the one who would consecrate the world in a unique way to the Immaculate Heart of Mary and no one else. Er war es, der die Welt dem unbefleckten Herzen Mariens auf eine einzige Art und Weise weihen würde und niemand sonst. Yes, he was the one indicated by Our Lady in 1917 and again in 1929. Ja, er war es, den unsere liebe Frau schon 1917 und dann wieder 1929 ankündigte. It was only after he was shot 4 times on the 13th of May 1981 and miraculously survived that he asked to see the third secret of Fatima. Erst als man 4-mal auf ihn geschossen hatte, am 13. Mai 1981, und er auf wunderbare Weise überlebt hatte, bat er darum, das dritte Geheimnis von Fatima zu sehen. He recognized immediately that he was the one foreseen by little Jacinta, who offered all her sufferings for him. Er hat sofort erkannt, dass er es war, der von der kleinen Jacinta vorhergesehen worden war und wer all diese Leiden für ihn aufgebracht hatte. He was the one that Francisco prayed for before the Blessed Sacrament. Er war es, für den Francisco vor dem Allerheiligsten Sakrament gebetet hatte.
And he was the one that Lucia spiritually bonded with until she died on the 13th of February 2005. Und er war es, mit dem Lucia bis zu ihrem Tod am 13. Februar 2005 spirituelle Bande hatte. Her mission on earth now totally completed. Ihre Mission auf Erden war jetzt vollständig abgeschlossen. Pope John Paul II died 48 days later on the 2nd of April, the vigil of the Divine Mercy. Papst Johannes Paul II. Starb 48 Tage später, am 2. April, am Vorabend der göttlichen Barmherzigkeit. Pope John Paul II was the Fatima Pope. Johannes Paul II. War der Fatima-Papst. His bullet in the crown of Our Lady in the Capellini in Fatima will confirm that eternally. Seine Kugel in der Krone unserer Frau in der Capellina in Fatima wird das ewig bestätigen. His powerful consecration to her Immaculate Heart, although late as she herself foretold, did not stop the spread of the errors of Russia. Seine mächtige Weihe an ihr unbeflecktes Herz, obwohl sehr spät, wie sie selbst sagte, hat nicht die Verbreitung der Irrtümer Russlands stoppen können. These errors subvert the natural order of things and are contrary to the natural law and the divine law. Diese Irrtümer zersetzen die nationale Ordnung der Dinge und stehen dem Naturgesetz und dem göttlichen Gesetz entgegen. In an attempt to create confusion, chaos, and destruction. In einem Versuch, Verwirrung, Chaos und Zerstörung zu schaffen. That subversion of order continues and is propagated through schools, especially universities, who teach atheism, Marxism, and other anti-Christian ideologies. Diese Zersetzung der Ordnung setzt sich fort und wird durch Schulen, insbesondere Universitäten, propagiert, die Atheismus, Marxismus und andere antichristliche Ideologien verbreiten. However, the consecration of 1984 did bring about the collapse of the Union of the Soviet Socialist Republics. Dennoch hat diese Weihe von 1984 den Zusammenbruch der Union der sozialistischen Sowjetrepubliken hervorgebracht. All 22 republics in the Soviet Union and with it Soviet militant atheism. Aller 22 Republiken in einer Sowjetunion mit ihrem sowjetischen militanten Atheismus. Our Lady only referred to it by its proper name, Russia, and she mentions it 4 times in 1917 apparition and again in the 1929 apparition. Unsere Frau hat sich darauf nur durch den Eigennamen Russland bezogen darauf. Sie erwähnt es 4-mal, 1917 bei der Erscheinung und wiederum bei der Erscheinung 1929. The Soviet Union had only one objective, that was to destroy Christianity from the face of the earth. Die Sowjetunion hatte nur ein Ziel und das Ziel war, das Christentum vom Angesicht der Erde auszulöschen. By whatever means possible, including the killing of the Pope. Mit allen möglichen Mitteln und auch dem Mittel des Tötens des Papstes. They had only one obstacle. Sie hatten nur ein Hindernis. The power of the Holy Rosary and the power of the consecrations of the world to the Immaculate Heart of Mary. Die Macht des heiligen Rosenkranzes und die Macht der Weihe der Welt an das unbefleckte Herz Mariens. The ideology behind the Soviet Union was demonic in its every aspect. Die Ideologie hinter der Sowjetunion war in jeder Hinsicht dämonisch. The sexual immorality it bred. Die sexuelle Unmoral, die sie gezüchtet hat. The introduction of same-sex marriages. Die Einführung gleichgeschlechtlicher Ehen. The first gay pride parade on the 8th of December 1919 in St. Petersburg. Die erste Regenbogenparade am 8. Dezember 1919 in St. Petersburg. The institution of abortion. Die Institution der Abtreibung. The destabilizing of the family. Die Destabilisierung der Familie. The usurping of the commandments. Die Zersetzung der Gebote. All of which constitute part of the errors of Russia that Our Lady warned about. Alles das ist Teil der Irrtümer Russlands, wovor unsere Frau gewarnt hatte. And the entire world is still being seduced by them today. Und die ganze Welt wird immer noch von ihnen verführt. Through evil governments. Durch böse Regierungen. The European Union. Die Europäische Union. The United Nations. Die Vereinten Nationen. And other world bodies, but especially through the media, who have created a world religion of pro-choice. Und andere Gremien der Welt, aber insbesondere durch die Medien, die eine Weltreligion von Pro-Choice gegründet haben. God has become irrelevant. Gott ist
irrelevant geworden. His commandments are irrelevant. Seine Gebote sind irrelevant. So people decide for themselves. Die Menschen entscheiden für sich selbst. I will go to Mass on Sunday if I choose. Ich werde am Sonntag zur Messe gehen, wenn ich das will. I will live with my partner if I choose. Ich werde mit meinem Partner leben, wenn ich das entscheide. I will marry a man or woman of the same sex if I choose. Ich werde einen Mann, eine Frau desselben Geschlechts heiraten, wenn ich das will. I will have an abortion if I choose. Und ich werde eine Abtreibung haben, wenn ich das will. So we can see that pro-choice is anti-God. Wir sehen dieses Pro-Choice, das ist Anti-Gott. Pro-choice is anti-Christ. Pro-Choice ist Antichrist. And yet we are told to be tolerant, Und dennoch sagt man uns, dass wir tolerant sein while sollen, their own ideology is intolerant and forced upon us. während deren Ideologie intolerant ist und uns aufgezwungen wird. The world confuses morality with democracy. Die Welt verwechselt Moral mit Demokratie. What is morally wrong is wrong and sinful, Was moralisch falsch ist, ist falsch und sündhaft. despite its legalization. Auch wenn es legalisiert wird. It's still wrong, it is still sinful. Es ist immer noch falsch, es ist immer noch sündhaft. This so-called Marxist-Leninist cultural revolution of 1923 lives on, creating decadence. Diese sogenannte marxistisch-leninistische Kulturrevolution von 1923 dauert noch an und schafft Dekadenz. And it can only be defeated by the power of the rosary and by the personal consecrations to Our Lady. Und kann nur durch die Macht des Rosenkranzes und durch die persönliche Weihe an unsere Frau bezwungen werden. A sign of which is the wearing of the scapula. Zeichen dafür ist das Tragen des Skapuliers. Pope St. John Paul did make the valid consecration on March 25, 1984. Der heilige Papst Johannes Paul II. Hat am 25. März 1984 die gültige Weihe vollzogen. And despite certain criticisms that he did not mention Russia specifically, Obwohl es eine gewisse Kritik gab, dass er Russland nicht besonders erwähnt hatte. while consecrating the entire world to the Immaculate Heart of Mary in the way that was asked, Als er die gesamte Welt dem unbefleckten Herz Mariens weihte auf die Art und Weise, wie das verlangt wurde, with some 90% of the world's bishops participating. unter der Teilhabe von ungefähr 90% der Weltbischöfe. That includes the Latins, the Orientals, and most of the Orthodox, even in Russia. Das umfasst die lateinischen, die orientalischen und die meisten Orthodoxen sogar in Russland. No, he did not explicitly mention Russia for geopolitical reasons, Nein, er hat Russland nicht explizit erwähnt, aus geopolitischen Gründen, as the world was on the edge of the Third World Atomic War. weil sich die Welt an der Kippe zu einem dritten Weltatomkrieg befand. But I can give the personal assurance that he did mention Russia in pectore. Aber ich kann Ihnen persönlich versichern, dass er Russland in pectore, also im Herzen, erwähnt hat. Which is a prerogative of the Petrine ministry. Das ist ein Vorrecht des Petrusamts. Remember, he also created 4 cardinals in pectore quite validly. Denken wir daran, dass er auch 4 Kardinäle in pectore, also im Herzen, ganz gültig ernannt hat. Therefore, he was well able to mention Russia in pectore as part of that consecration. Und deswegen konnte er als Teil dieser Weihe sehr wohl Russland in pectore erwähnen. The following day, he phoned Sister Lucia in Coimbra Am nächsten Tag hat er Schwester Lucia in Coimbra angerufen and asked if she had seen the television broadcast the day before. und hat sie gefragt, ob sie die Fernsehsendung am Vortag gesehen hatte. She said yes. Sie sagte ja. He then asked if the consecration was done the way that Our Lady had asked. Er hat sie also gefragt, ob die Weihe so vollzogen worden war, wie unsere Frau das verlangt hatte. She affirmed yes. Sie bekräftigte mit ja. Therefore, the 2 highest authorities of Fatima, Also haben die beiden höchsten Autoritäten von Fatima, the Pope as Supreme Magisterium and the one prefigured in the prophetic vision, that is the third secret, der Papst als oberstes Magisterium und der schon in der prophetischen Vision vorhergesagt worden war, and the seer Sister Lucia, the one appointed by God and as emissary of Our Lady, das heißt im dritten Geheimnis, und die Seherin, Schwester Lucia, die durch Gott als Botschafterin unserer Frau ernannt worden war, to convey the message of Fatima to the world,
um die Botschaft von Fatima der Welt zu übermitteln. And with it, its 26 called contained in that message. Und damit die 26 Aufrufe, die in dieser Botschaft enthalten sind. Both state that the consecration was done correctly. Beide stellen fest, dass diese Weihe korrekt vollzogen wurde. Therefore, nobody else can say that it was not done. Niemand kann also sagen, dass es nicht geschehen wäre. Simply because they do not have any authority to do so. Weil niemand die Autorität hat, das zu tun. And therefore their call is baseless and unwarranted. Das ist also, dieser Ruf ist also unbegründet und unberechtigt. In other words, they are talking through their hats. Sie sprechen also hier völlig unbegründete Worte. I don't know if you know that expression. Ich weiß nicht, ob Sie diesen Ausdruck kennen, weil er heißt im Englischen, Sie sprechen durch Ihren Hut. Das sagt man im Deutschen nicht so. Pope St. John Paul was aware of the many challenges that the church faced. Der heilige Papst Johannes Paul II. War sich der vielen Herausforderungen bewusst, der die Kirche gegenüberstand. It went from Marxism to liberalism. Es ging vom Marxismus zum Liberalismus. That is, the world is going from Marxism to liberalism. Die Welt hat sich bewegt vom Marxismus zum Liberalismus, To libertinism. zum Libertinismus, From collectivism to radical individualism. vom Kollektivismus zum radikalen Individualismus, From atheism to a vague religious mysticism. vom Atheismus zu einem vagen religiösen Mystizismus, From agnosticism to syncretism. vom Agnostizismus zum Synkretismus And the Islamization of Christian Europe and so forth. und der Islamisierung des christlichen Europas und so weiter. Every day new sects are being established. Jeden Tag werden neue Sekten gegründet. And what St. Paul says about human deception and the trickery that strives to entice people into error comes true. Und was der heilige Paulus über die Täuschung des Menschen und die List sagt, die den Menschen verführen will, wird zur Wahrheit. Pope John Paul was not afraid. Johannes Paul II., der Papst, hatte keine Angst. His own motto also sounded out. Auch sein eigenes Motto ist erklungen. Non avere paura. Non avere paura. Do not be afraid. Fürchtet euch nicht. He challenged all of them in his pastoral visits to 129 countries. Er hat sie alle herausgefordert in seinen Pastoralbesuchen in über 129 Länder And to over 750 different places in Italy. und sogar an mehr als 750 verschiedene Orte in Italien And to 350 parishes in his own archdiocese of Rome. und 350 Pfarren in seiner eigenen Erzdiözese in Rom In his 26 years as Pope. in seinen 26 Jahren als Papst. The third longest pontificate in history after St. Peter and the tumultuous pontificate of Blessed Pope Pius IX. Das drittlängste Pontifikat in der Geschichte nach dem heiligen Petrus und dem tumultreichen Pontifikat des seligen Papst Pius IX. Yes, he knew that the truths revealed by God and defined by the Church are no longer seen as infallible and definitive. Er wusste jetzt, dass die Wahrheiten, die von Gott offenbart wurden und von der Kirche definiert wurden, nicht mehr als unfehlbar und endgültig gesehen wurden. However, what stuns us all the more is the widespread complacency and apostasy in this regard. Was uns aber noch mehr erstaunt, ist die weit verbreitete Selbstgefälligkeit und die Apostasie, der Glaubensabfall in dieser Hinsicht. This new but very unfortunate Christian scenario might easily be categorized as a sign of the times. Dieses neue, aber sehr unglückliche christliche Szenario kann sehr leicht als Zeichen der Zeit kategorisiert werden, Even if it is hard to know precisely what this means. auch wenn es schwer ist zu verstehen, was das genau bedeutet. Dismay and self-satisfaction. Den Entsetzen und Selbstzufriedenheit War against each other in the one mystical body of Christ. stehen im Krieg gegeneinander in dem einen mystischen Leib Christi. All of which was foretold at Fatima more than 100 years ago with great lucidity. Und alles das war mit großer Vorhersehung bereits 100 Jahre zuvor in Fatima gesagt worden. And with the offer of a remedy. Und es wurde aber auch ein Hilfsmittel angeboten. Pope John Paul knew what that remedy was and he lived it personally. Papst Johannes Paul wusste, was dieses Hilfsmittel war und er hat es persönlich gelebt.
This great pontiff taught that God is the Lord of history. Dieser große Papst hat gelehrt, dass Gott der Herr der Geschichte ist. He guides it. Er führt sie. Events unfold with his permission towards a salvific goal. Die Ereignisse geschehen mit seiner Erlaubnis in Richtung eines Heilszieles. But they are not immutable, predetermined events. Aber es sind nicht unveränderbar vorbestimmte Ereignisse. Or are we prisoners of anonymous forces of evil? Oder dass wir Gefangene anonymer Mächte des Bösen wären. If God is the Lord of history, Wenn Gott der Herr der Geschichte ist, then love and freedom guide us, dann führen uns Liebe und Freiheit not fate and destiny. und nicht Schicksal und Geschick. Fatima tells us that history can change if we change. Fatima sagt uns, dass sich die Geschichte verändern kann, wenn wir uns ändern, If we pray, wenn wir beten, if we listen to Our Lady and do what she asks, wenn wir auf unsere Frau hören und das tun, was sie uns aufträgt. then the course of our history can change, Dann kann sich der Verlauf unserer Geschichte verändern. even changing our own being. Sogar unser eigenes Sein kann sich verändern. Fatima tells us there are two weapons for bringing about a true revolution of history and in history. Fatima sagt uns, es gibt zwei Waffen, um eine echte Revolution der Geschichte und in der Geschichte hervorzubringen. Prayer and penance. Gebet und Buße. Pope John Paul had certain supernatural gifts in abundance. Papst Johannes Paul hatte gewisse übernatürliche Gaben, und zwar in Fülle. Writing in abundance, Er hat im Überfluss geschrieben. 640 apostolic constitutions. 640 apostolische Konstitutionen, The highest form of the Church's teaching. die höchste Form der Lehre der Kirche. He wrote 14 encyclical letters, Er schrieb 14 enzyklische Briefe, 19 books, 19 Bücher, thousands of apostolic and other letters, Tausende von apostolischen und anderen Briefen, thousands of homilies, Thous- all with the supernatural strength Tausende von Homilien, alle mit einer übernatürlichen Kraft. that never seemed to have tired him out. Und es schien, dass er niemals müde wurde. He was indefatigable. Er war unermüdlich. And I can tell you that he did not sleep, Und ich kann euch sagen, dass er nicht geschlafen hat. but rested only a few hours, Er hat sich nur ein paar Stunden ausgeruht. praying all the time. Er hat die ganze Zeit He gebetet. blessed the city of Rome and the world every night before resting. Er hat die Stadt Rom und die ganze Welt jeden Abend gesegnet, bevor er sich zur Ruhe begab. He met personally over 10 million people, giving to each one a rosary bead. Er hat persönlich über 10 Millionen Menschen getroffen und jedem Einzelnen eine Rosenkranzperle gegeben. He saw Fatima as a message of hope, Er sah Fatima als Botschaft der Hoffnung, as a light shining on world history, als ein Licht, das auf die Weltgeschichte scheint, in order that we do not despair. damit wir nicht verzweifeln. Because in Fatima, Denn in Fatima Our Lady comes not only to prepare the world for the second coming of Christ, kommt unsere Frau nicht nur, um die Welt auf das zweite Kommen Christi vorzubereiten, but to express God's mercy to humanity. sondern um die Barmherzigkeit Gottes gegenüber der Menschheit auszudrücken. Given that Our Lady told us he is already too much offended, In Anbetracht der Tatsache, dass unsere Frau uns gesagt hat, er ist bereits so sehr beleidigt. in Fatima she creates a pathway In Fatima schafft sie einen Weg, of prayer, of penance, of adoration, of reparation, einen Weg des Gebetes, der Buße, der Anbetung, der Wiedergutmachung, of love under her maternal gaze, illumined by the light of God, auf der Liebe unter ihrem mütterlichen Blick, erleuchtet durch das Licht Gottes, which transfigured the children of Fatima. das die Kinder von Fatima verklärt hat. In this light, allowing them to see themselves in God and to become the prophets of the modern age. Und in diesem Licht wurde es ihnen gestattet, sich selbst in Gott zu sehen und zu den Propheten des modernen Zeitalters zu werden. The message of Fatima, despite its immensity and apparent complexity, Die Botschaft von Fatima, obwohl sie sehr immens und offensichtlich komplex ist, is woven by Our Lady into a language of love, wird von unserer Frau in eine Sprache der Liebe gewoben, capable of being understood even by mere children. die sogar von Kindern verstanden werden kann. Pray the rosary every day is the profound command of Fatima. Betet jeden Tag den Rosenkranz. Das ist das grundlegende Gebot von Fatima. Keep the divine laws, Hält die göttlichen Gesetze. and Our Lady's Immaculate Heart will be our refuge.
Und das unbefleckte Herz unserer Frau wird unsere Zuflucht sein. and the way that will lead us to God. Und der Weg, der uns zu Gott führen wird. The Fatima message is above all a great hope that shines. Die Botschaft von Fatima ist in erster Linie eine große Hoffnung, die strahlt And gives us peace. und uns Frieden schenkt. Peace is the mother of love. Friede ist die Mutter der Liebe. The Immaculate Heart of Mary, that pure place where God abides. Das unbefleckte Herz Mariens, dieser reine Ort, wo Gott wohnt. Our Lady revealed to Sister Lucia that God wants to establish in the world devotion to her Immaculate Heart. Unsere Frau hat Schwester Lucia offenbart, dass Gott in der Welt die Verehrung meines unbefleckten Herzens einrichten will. Why this devotion and why in the whole world? Warum diese Verehrung und warum in der ganzen Welt? The Immaculate Heart is the heart of faith. Das unbefleckte Herz ist das Herz des Glaubens. It's the heart of hope and charity. Es ist das Herz der Hoffnung und es ist das Herz der Nächstenliebe. It sees God and loves Him and adores Him with no imperfections. Es sieht Gott und liebt Gott und betet ihn an, mit keinen Unvollkommenheiten, With no egoism. mit keinem Egoismus. If this heart without stain, any stain, conquers all heart, Wenn dieses Herz ohne irgendwelche Flecken unser Herz erobert, that is, if all men and women consecrate themselves to this Immaculate Heart, das heißt, wenn alle Männer und Frauen sich diesem unbefleckten Herzen weihen, then God abides again with us. dann wohnt Gott wieder bei uns. He comes back into our world, Er kommt zurück in unsere Welt. and only then the world will live. Nur dann wird die Welt leben. We will live. Wir werden leben. The message of Fatima and the life of Pope St. John Paul II are intertwined. Die Botschaft von Fatima und das Leben des heiligen Papst Johannes Paul II. Sind miteinander verwoben. We can learn from his life and devotion to Our Lady Wir können das auch erfahren von seinem Leben und der Verehrung unserer Frau. And if we wish to become more Catholic, Und wenn wir katholischer werden möchten, better Catholics, bessere Katholiken, holy Catholics, heilige Katholiken, full-time Catholics, Vollzeitkatholiken, then we need not only to live the Fatima message in its entirety, dann müssen wir nicht nur die Botschaft von Fatima zur Gänze leben, given that it is the greatest condemnation of sin since the apostles. wenn wir betrachten, dass das die größte Verurteilung der Sünde seit den Aposteln ist. The message contains all the elements of the gospel message Die Botschaft enthält alle Elemente der Botschaft des Evangeliums and the call to total, immutable and irreversible conversion to Christ. und den Aufruf zur vollständigen und unwiderruflichen, irreversiblen, unveränderbaren Bekehrung zu Christus. The school of Fatima is the school of Mary. Die Schule von Fatima ist die Schule Mariens. It is the school of holiness. Sie ist die Schule der Heiligkeit. She is the professor. Sie ist der Professor. She shows us a pathway, Sie zeigt uns einen Weg, a sure and safe pathway of prayer and sacrifice, einen sicheren Weg des Gebetes und des Opfers, of adoration and penance. der Anbetung und Buße. Yes, we can live it. Ja, wir können das leben. She will make it easy for us through special graces. Sie wird es für uns einfach machen durch besondere Gnaden. So we should never become discouraged. Wir sollen uns also niemals entmutigen lassen. We should never despair. Wir sollen niemals verzweifeln. Yes, the going will be fierce. Ja, das Vorangehen, das wird hart werden. The opposition will be powerful. Der Widerstand wird mächtig sein. But the victory is already ours in Christ, Aber der Sieg ist bereits unserer in Christus, so long as we remain faithful. solange wir treu bleiben. So Pope John Paul says to you today, Also Papst Johannes Paul II. Sagt euch heute, do not be afraid. fürchtet euch nicht. Trust in Jesus and Mary. Vertraut auf Jesus und Maria. Her Immaculate Heart will be our refuge Ihr unbeflecktes Herz wird unsere Zuflucht sein and the way that will lead us to God. und der Weg, der uns zu Gott führen wird. God bless you all. Möge Gott euch alle segnen. Thank you. Ja. I'm a professor of theology in Northern Ireland, Ich bin Professor für Theologie in Nordirland. but I also teach in the United States Ich lehre aber auch in den Vereinigten Staaten. and I teach in Portugal in Fatima, Und ich lehre in Portugal, in Fatima. and I also work in Rome at the Vatican.
Und ich arbeite auch in Rom im Vatikan. So people say to me, "Where are you from?" Die Leute fragen mich, woher kommen Sie? And I say, "I'm a vagabond." Und ich sage, ich bin ein Vagabund, Because I'm always moving. weil ich immer unterwegs bin. But on this particular occasion, a parish in Northern Ireland asked me to bring the relics of Bei Pope dieser St. John. besonderen Gelegenheit hat mich eine Pfarre in Nordirland gebeten, die Reliquien von heiligen Papst Johannes Paul II. Zu bringen. They had asked me a year earlier, and I put it down in my diary. Sie haben mich ein Jahr zuvor darum schon gefragt und ich habe das in meinem Terminkalender eingetragen. And eventually I didn't hear anything in the whole year. Schließlich habe ich dann das ganze Jahr nichts mehr von ihnen gehört. And I really was not planning to go to that particular parish on the 13th of October. Und ich hatte eigentlich nicht geplant, am 13. Oktober in diese Pfarre zu fahren. But in the morning I got a phone call from a journalist asking, "Are you going to go to Northern Ireland, to Derry?" Aber in der Früh hat mich dann ein Journalist angerufen und gefragt, fahren Sie nach Derry in Nordirland? I said no, because nobody confirmed whether I should go or not. Ich habe gesagt, nein, weil es ja niemand rückbestätigt hat, ob ich jetzt kommen soll oder nicht. And when 5 minutes later, one of the friars, the Franciscan friars, phoned me. Und ein paar Minuten später hat mich einer der Franziskaner angerufen, der Brüder, And he asked, "Are you coming tonight to our parish?" und er hat gefragt, kommen Sie heute Abend in unsere Pfarre? I said no, because nobody confirmed it. Ich sagte nein, es hatte niemand bestätigt. So he said, "Just a moment." Und sagte er, nur einen Augenblick. And then he said, "Now I'm on my knees. I am begging you to come." Dann sagte er, ich bin jetzt auf meinen Knien und ich bitte Sie zu kommen. Well, inside I'm very soft, Innen drinnen bin ich ein sehr weicher Mensch, like ice cream. so wie Eis. I may look hard on the outside, but I'm very soft on the inside. Ich schaue vielleicht außen hart aus, aber innen drinnen, da bin ich ganz weich. So I said, "Yes, okay, I will come." Also habe ich gesagt, gut, ich komme. So I brought 2 relics of Pope John Paul and the miraculous image of Pope John Paul in a big frame. Ich habe also 2 Reliquien von Johannes Paul II. Mitgebracht und eines der wundertätigen Bilder in einem Rahmen. And if I have time, I'll tell you about that. The 2 miracles for his beatification and canonization, maybe later. Ich werde vielleicht später noch über die 2 Wunder im Zuge seiner Selig- und Heiligsprechung noch was erzählen. But eventually I arrived in the parish and set up the relics. Ich bin also schließlich in dieser Pfarre angekommen. Ich habe diese Reliquien aufgestellt. But literally there was nowhere to sit down. Aber es gab da buchstäblich keinen Platz, wo ich mich hinsetzen hätte können. There were thousands of people. Es waren Tausende von Menschen da. I'm sure some people were standing on top of other people by the looks of it. Ich habe mir gedacht, manche Leute müssen schon übereinander stehen, so wie das ausgeschaut hat. Yeah. So I had nowhere to sit down. Also ich konnte mich nirgendwo hinsetzen. And a woman with a young boy in the front row, she had a scarf on her head. Da war eine Frau in der ersten Reihe mit einem Buben und der hatte ein Kopftuch auf. She beckoned to me to come. Sie hat mir dann zugewunken und gesagt, ich soll hinkommen. And she moved on her seat about that much. Hat sich ungefähr so viel bewegt auf ihrem Sitz. So I said, "Well, this is better than Da habe nothing." ich gesagt, besser als nichts. So I sat next to her. Also habe ich mich neben sie gesetzt. And I said to her, "Whatever you want from Pope John Paul II tonight, Und ich habe zu ihr gesagt, was immer Sie heute Abend von Papst Johannes Paul II. Möchten, ask him and tell him I said he was to give you whatever you want." bitten Sie ihn und sagen Sie ihm, ich habe gesagt, Sie sollen ihn bitten, was immer Sie von ihm möchten. So I never saw this woman again that night. An diesem Abend habe ich diese Frau nicht wiedergesehen. The priests called me in and up to the ambo, and I gave my talk. Die Priester haben mich gerufen zum Ambo, ich habe meinen Vortrag gehalten. And then the blessings with the relics began. Dann haben die Segnungen mit den Reliquien begonnen. And this woman was the first one to go up to receive a blessing. Und diese Frau war die erste, die hinaufgegangen ist, um diesen Segen zu bekommen. With her scarf on. Mit ihrem Kopftuch auf. And as soon as the relic touched her head, Und sobald die Reliquie ihren Kopf berührt hatte, almost like an ocean of water came out of her eyes. ist fast ein Ozean an Wasser aus ihren Augen gekommen. She just wept so profoundly. Sie hat so tief geweint. It wasn't a weeping of sorrow. Das war nicht ein Weinen aus Kummer. She doesn't understand what it was. Sie hat überhaupt nicht verstanden, was es ist. But it was so profound that her daughter, who was asleep,
50 kilometers away, woke up. Aber es war so tief, dass die Tochter, die geschlafen hat, 50 Kilometer entfernt, aus dem Schlaf aufgewacht ist. And went to the grandmother Und sie ist zur Großmutter gegangen and said, "Mommy is crying. und hat gesagt, die Mami weint. I don't know why." Ich weiß nicht warum. And so the woman received the blessing with the relic containing the hair. Diese Frau hat den Segen mit der Reliquie, mit der Haarreliquie erhalten. This was very important because this woman was completely bald. Das war sehr wichtig, denn diese Frau hatte überhaupt keine Haare. Sie war glatzköpfig. She had some kind of a sickness, a very profound type of alopecia. Sie hatte eine Krankheit, eine sehr ausgeprägte Form der Alopezie. She went to doctors and hospitals and etc. Sie ging zu Ärzten, in Spitäler und so weiter. And nobody could help her. Niemand konnte ihr helfen. She was a beautiful looking woman, Sie war eine sehr wunderschöne Frau, perhaps about 35 years old. vielleicht ungefähr 35 Jahre alt. And so she wept. So hat sie also geweint. I can understand why. Ich kann mir natürlich verstehen, warum. She was so ashamed even to take the scarf off at home. Sie hat sich sogar zu Hause geschämt, das Kopftuch abzunehmen. Her children never saw her without a scarf. Ihre Kinder haben sie nie ohne dieses Kopftuch gesehen. And so on the way home in the car, her 15-year-old boy asked her to turn the heating down in the car. Und auf dem Heimweg im Auto hat sie ihr 15-jähriger Bub gefragt, ob sie nicht die Heizung zurückdrehen kann im Auto. He said he was sweating with the heat. Er sagte, er schwitzt vor Hitze. And the mother said the heating isn't done in the car. Die Mutter sagte, die Heizung ist ja überhaupt nicht aufgeschaltet im So he Auto. asked, where does the heating come from? Er sagte, woher kommt denn diese Hitze? She said, it's coming from my head. Da sagte sie, die kommt von meinem Kopf. And he touched her head. Und er hat ihren Kopf berührt. And he said, your head is on fire. Und er hat gesagt, dein Kopf brennt. But it wasn't a sensation that was going to make her faint. Aber das war nicht so ein Gefühl, dass sie ohnmächtig geworden wäre. Or she didn't feel sick. Oder sie hat sich auch nicht krank gefühlt. It was a nice sensation. Es war ein angenehmes Gefühl. And so she went home and went to bed. Sie ging also nach Hause, ging schlafen, zu Bett. And in the morning she went to the bathroom. In der Früh ging sie ins Badezimmer. And then she began to scream. Und dann begann sie zu schreien. And she screamed so loud Und sie hat so laut geschrien, that she woke everybody up in the house. dass sie im Haus alle aufgeweckt hat. And then she woke everybody up on the street. Und sie hat auch alle auf der Straße aufgeweckt. And the police station were inundated with calls. Und die Polizeistation wurde überflutet mit Anrufen. I think everybody on the street heard the screaming. Alle auf der Straße haben dieses Schreien gehört. And they said, we think somebody's been murdered. Und sie sagten, wir glauben, da wird jemand ermordet. So all these police cars showed up. All diese Polizeiautos sind also vorgefahren. And they got into the house. Sie sind ins Haus gegangen. And they went upstairs to find the mother and the two children, Sie gingen ins Obergeschoss, da waren die Mutter und die zwei Kinder. begging the woman to open the door. Die haben alle die Frau jetzt angefleht, sie soll die Tür öffnen. And then the police asked to open the door. Die Polizei hat dann gesagt, sie soll die Tür öffnen. And she opened it. Und dann hat sie aufgemacht. And to the surprise of everyone, Und zur Überraschung aller she had a full head of hair. hat sie einen Kopf voller Haare gehabt. It grew overnight. Das Haar war über Nacht gewachsen. This is officially documented in the diocese in Northern Ireland. Das ist offiziell dokumentiert in der Diözese in And Nordirland it's also been published. und wurde auch veröffentlicht. And I went to her testimony in the parish, Ich ging zu ihrem Zeugnis in der Pfarre. and she never recognized me. Sie hat mich nicht erkannt, But she went up and she was running her fingers through her blonde hair. aber sie ist nach oben gegangen und hat mit ihren Fingern durch ihr blondes Haar gestreift And she was telling how beautiful she looked und hat gesagt, wie wunderschön sie and how ausschaut lovely her hair was. und wie wunderbar ihre Haare sind. And she was thanking Pope John Paul II. Und sie dankte Papst Johannes Paul II. And I was green with envy Und ich war grün vor Neid. because I was asking, why didn't Pope John Paul help me? Ich habe mich gefragt, warum hat Papst Johannes Paul II. Mir nicht I geholfen. could do with a little bit more Ich hair. könnte auch ein paar Haare mehr brauchen. Okay, the second story. Die zweite Geschichte. The second story involves a small town in County Cork in the south of Ireland. Da geht es um eine Stadt im Kreis Cork in Südirland. It's called Clonakilty.
Kilty heißt dieser Ort. But I received a phone call from the parish priest to bring a relic of Pope John Paul with me to the parish. Aber ich habe vom Pfarrpriester einen Anruf bekommen, dass ich mit mir die Reliquien des Johannes Paul II. Mitbringen soll. And we agreed a date. Wir haben ein Datum ausgemacht. Wednesday morning for 10 o'clock Mass. Und zwar für die 10 Uhr Messe am Mittwoch. So I arrived at Tuesday evening and I booked into a hotel. Ich bin also am Dienstagabend angekommen, habe mich dann eingebucht in ein Hotel With one relic. mit einer Reliquie. And in the morning I went around 10 minutes to 10 to the church. Ich bin also in der Früh um ca. 10 vor 10 zur Kirche gegangen. And a lot of people were at the front door of the church. Und bei der Vordertür der Kirche waren viele Leute. And they wouldn't get out of my way. Und die wollten mir da nicht Platz machen, die sind nicht aus dem Weg gegangen. I was getting a bit frustrated. Ich bin ein bisschen frustriert I geworden. said, can you get out of my way? I want to get in. Ich habe gesagt, können Sie bitte einmal aus dem Weg gehen, ich möchte da hinein. And he said, you can't get in, it's full. Und sie haben gesagt, da können Sie nicht hinein, das ist voll. That's why we're out here. Deswegen stehen wir ja da draußen. So I said, what's going on? Is it a funeral, a wedding? Wie gesagt, was ist denn da los? Ist das ein Begräbnis oder eine Hochzeit? And they said, you must be the only guy in town who doesn't know what's going on. Die haben gesagt, Sie müssen wohl der Einzige hier in der Stadt sein, der nicht weiß, was hier passiert. The relics of Pope John Paul are coming here this morning from the Vatican. Die Reliquien von Johannes Paul kommen heute Morgen hierher vom Vatikan. And they're coming in a Und die helicopter. kommen im Helikopter. So I asked, is there another way into the church? Dann habe ich gefragt, gibt es denn noch einen Weg in die He said, Kirche? if you go down the side, there's a small door and you can go into the sacristy. Ich habe gesagt, wenn Sie da die Seite entlang gehen, da gibt es eine kleine Tür, da können Sie in die Sakristei gehen. And when I went into the sacristy, I found the priest on his knees praying. Und als ich in die Sakristei kam, fand ich den Priester kniend vor, er hat gebetet. And I thought, what a holy Ich priest. dachte, was für ein heiliger Priester. So I introduced myself. Ich habe mich also vorgestellt bei ihm. And he said, thank God you're here. Er sagte, Gott, danke Gott, dass Sie hier sind. I was praying that you'd come. Ich habe gebetet, dass Sie kommen. Because if you didn't show up, Denn wenn Sie nicht aufgetaucht I've wären, got 2,000 people out there to answer to. da hätte ich dann 2000 Leuten da draußen Rede und Antwort stehen müssen. So he asked me to go out and show them the relic. Und da hat er mich gebeten, dass ich hinausgehe und ihnen die Reliquie zeige. And I spoke during the Mass. Ich habe während der Messe gesprochen And nobody wanted to leave after Mass. und niemand wollte nachher gehen nach der Messe. I didn't have my breakfast, by the way, that day. An diesem Tag hatte ich übrigens nicht gefrühstückt. But I left that church at 3 o'clock in the afternoon. Ich habe diese Kirche aber erst um 3 Uhr Nachmittag verlassen. So many people wanted to touch the relic, to kiss the relic, to receive a blessing with the relic. So viele Leute wollten die Reliquie berühren, sie wollten sie küssen, sie wollten gesegnet werden. And you know, if you hold something long enough, it begins to get heavier by the hour. Und Sie wissen, wenn man etwas lange hält, dann wird das immer schwerer, Stunde für Stunde. So the relic and the reliquary were like a ton weight when 3 o'clock came. Also um 3 Uhr waren dann die Reliquien und die Einfassungen der Reliquie schon so schwer wie eine Tonne. So when I left the door of the church, there was a man waiting for me. Und als ich dann die Kirche durch die Tür verließ, hat ein Mann auf mich gewartet. And he said, my name is Michael, I'm your driver. Er sagte, mein Name ist Michael, ich bin Ihr Fahrer. And I said, you're my driver? Ich sagte, Sie sind mein Fahrer. He said, yes, the parish priest wants you to visit the hospital. Er sagte, der Pfarrpriester, ja, der möchte, dass Sie das Spital besuchen. So he was on the telephone making the arrangement and I arrived at the hospital. Er war am Telefon, er hat alle Vorkehrungen getroffen, wir sind am Spital angekommen. And I went to visit all 180 patients. Und ich ging, um alle 180 Patienten zu besuchen. And each one received a blessing with the relic. Jeder Einzelne hat den Segen mit der Reliquie erhalten. And I was very tired after that. Und danach war ich sehr müde. So I said to Michael, the driver, I need a cup of Da tea. sagte ich zu Michael, dem Fahrer, ich brauche eine Tasse Tee. He said, no problem. Er sagte, kein Problem. First we must visit the nursing homes. Zuerst müssen wir noch zu den Pflegeheimen. I said, how many nursing homes are there? Ich habe gesagt, wie viele gibt es denn da, wie viele He Pflegeheime? said 3. Er sagte 3. So 6 o'clock came. Also wurde es 6 Uhr. I still had no tea. Noch immer kein Tee. I said, I must have some tea. I'm going to Ich die. sagte, ich brauche einen Tee, ich sterbe. I realized it wasn't my schedule, it was Pope John Ich Paul's habe dann schedule. erkannt, das war nicht mehr mein Terminkalender, sondern der von Papst Johannes Paul. So
They said, one more trip and you can have something to Sie haben eat. gesagt, nur noch ein kleiner Ausflug, dann bekommen Sie was zu essen We und must go trinken. to a house where there is a woman waiting. Wir müssen noch zu einem Haus, wo eine Frau wartet. So I arrived at this house and there were some people waiting outside. Also bin ich bei diesem Haus angekommen und einige Leute haben draußen gewartet. And as soon as I entered, they said, go upstairs. Sobald ich dann eingetreten bin, haben sie gesagt, gehen Sie bitte in den oberen And Stock. it was an entourage of people, maybe 10 people. Es waren so ungefähr 10 Leute, die They da said, waren. it's the last room on the left. Und sie haben gesagt, das ist das letzte Zimmer links. And the door was opened. Die Tür war offen And I looked in and I could see a small woman sitting in the corner. und da habe ich hineingeschaut, da saß in der Ecke eine kleine Frau. And I said something extraordinary that I normally wouldn't say. Ich habe etwas Außergewöhnliches gesagt, was ich normalerweise nicht sagen würde. I said to her, the Pope has come to bless Ich you. habe gesagt, der Papst ist gekommen, um sie zu segnen. And immediately she said, which Pope? Sie sagte sofort, welcher Papst? And I said, Pope John Paul Ich II. habe gesagt, Johannes Paul II. She said, you better come in. Sie hat gesagt, kommen Sie lieber rein. And as soon as I went in, I blessed her with the relic. And then she took the reliquary and she embraced it. Und sobald ich hineingekommen bin, habe ich sie gesegnet mit der Reliquie und sie hat die Einfassung der Reliquie genommen und sie umarmt. For 5 minutes, she remained in silence. 5 Minuten ist sie in Stille geblieben. People began to weep. Die Menschen haben zu weinen begonnen. And the old woman said to me, she said, when he was elected Pope on the 16th of October 1978, Als er am 16. Oktober 1978 zum Papst gewählt wurde, until the day he died on the 2nd of April 2005, bis er am 2. April 2005 starb, I prayed for him every day. habe ich jeden Tag für ihn gebetet. And from the day he died until now, I prayed to him. Und von seinem Todestag an bis heute habe ich für ihn gebetet. I said to her, well done. Ich habe gesagt, gut gemacht. And then she said the magic words. Und dann sagte sie die magischen Worte. Would you like a cup of tea? Würden Sie gerne eine Tasse Tee haben? I said, yes. Ich habe gesagt, ja. So she left the room in front of me. She walked down. Sie hat also das Zimmer vor mir verlassen. Sie ist hinuntergegangen. And the intensity of the crying increased. Und die Intensität des Schreiens hat zugenommen. And so I had some tea with her. Und ich hatte dann Tee mit ihr. And maybe after a half cup of tea, somebody was pulling my arm. We must go. Und dann nach einer halben Tasse Tee hat mich schon wieder jemand am Arm gezogen und wir mussten gehen. And I said goodbye to the woman. Ich habe mich verabschiedet von dieser Frau. One of the men came out after me Einer der Männer ist nach mir gekommen and said, I am her son. und sagte, ich bin ihr Sohn. And a great miracle has occurred in this house In today. diesem Haus ist heute ein großes Wunder geschehen. I said, what happened? Ich habe gefragt, was ist passiert? He said, this is the first time in 15 years that my mother has left the bedroom. Ich habe gesagt, das ist das erste Mal in 15 Jahren, dass meine Mutter das Schlafzimmer verlassen hat. I said, why? Ich sagte, warum? He said, my older brother was a paramedic, an ambulance driver, Er sagte, mein älterer Bruder war ein Sanitäter, ein Rettungsfahrer. and he was driving a woman high on drugs to the hospital in Cork City. Und er hat eine Frau, die unter starkem Drogeneinfluss stand, ins Spital nach Cork City gefahren. And the woman on the drugs escaped from the gurney in the back of the ambulance. Und die Frau, die ist hinten im Rücksitz, also hat sie sich locker gemacht. Sie hat also die Halterung gelöst, And came forward and strangled her son ist nach vorne gekommen und hat ihren Sohn stranguliert. and killed him. Und sie hat ihn getötet. And the ambulance crashed. Und dieser Rettungswagen hatte dann einen Unfall. She survived. Sie hat überlebt. But at the funeral, the woman was so angry with God. Beim Begräbnis war diese Frau so zornig auf Gott. She cried out, why? Sie hat ausgerufen, warum? This is the question that God expects. Das ist eine Frage, die Gott erwartet. She was so angry with God that she decided she would never go to church again. Sie war so zornig auf Gott, dass sie beschlossen hat, niemals mehr in die Kirche zu gehen. She would remain in her bedroom until she died. Sie würde, bis sie stirbt, in ihrem Schlafzimmer bleiben. And for 15 years, the parish priest would visit her on the first Friday of every month.
Und 15 Jahre lang hat der Pfarrpriester sie jeden ersten Freitag im Monat besucht, to offer her reconciliation and Holy Communion. um ihr die Versöhnung und die heilige Kommunion anzubieten. And for 15 years she refused. 15 Jahre lang hat sie abgelehnt. And a year before I went there, Und ein Jahr bevor ich dorthin kam, the parish priest asked her, hat sie der Pfarrpriester gefragt, what would it take for you to reconcile with the church? was würde es brauchen, dass sie sich mit der Kirche wieder versöhnen? And with a very quick answer, she said, Und mit einer sehr schnellen Antwort sagte sie, when Pope John Paul walks through my bedroom door, wenn Papst Johannes Paul durch meine Schlafzimmertür kommt, I will believe. dann werde ich wieder glauben. And she returned to the church. Sie ist zur Kirche zurückgekehrt. And not only that, Nicht nur das, but her family was reunited. ihre Familie wurde wieder vereint. Her family, who had maybe 20 years, had left, gone to England and gone to other, they came home. Eine Familie, die nach England gegangen war und so weiter, die sind wieder nach Hause gekommen. And she died a very happy woman. Und sie ist als eine sehr glückliche Frau gestorben. So that was Pope John Paul working again. Das war wiederum Johannes Paul II., der Papst, der gewirkt hat. Okay, thank you. I want to tell you about the two miracles of the beatification and the canonization of Pope St. John Paul Ich II. möchte euch über die zwei Wunder im Zuge der Selig- und Heiligsprechung von Papst Johannes Paul II. Erzählen. It used to be many years ago that before the Second Vatican Council you needed two miracles for the beatification. Vor dem Zweiten Vatikanischen Konzil brauchte man zwei Wunder für die Seligsprechung And two miracles for the canonization. und zwei Wunder für die Heiligsprechung. And this is how people were canonized and beatified and so on. So wurden die Leute heilig gesprochen und selig gesprochen. They reduced it to one miracle now each, one for the beatification, one for the canonization. Es ist jetzt reduziert worden auf ein Wunder, jeweils für die Seligsprechung und für die Heiligsprechung. And the largest dicastery or congregation in the Vatican Die größte Kongregation im Vatikan is the congregation for the saints. ist die Kongregation für die Heiligen. There are more beatifications and canonizations nowadays Es gibt heutzutage mehr Seligsprechungen und Heiligsprechungen than ever before in the history of the church. als je zuvor in der Kirchengeschichte. For example, Pope John Paul beatified and canonized more saints than all the previous pontiffs put together before him did. Johannes Paul II. Hat zum Beispiel mehr Heilige und Selige heilig und selig gesprochen als alle Päpste vor ihm zusammen. Okay, so for his beatification, a religious sister from the Congregation for Catholic Motherhood Und für seine Seligsprechung, da war eine Nonne von der katholischen Kongregation der Schwestern der Mutterschaft based in Paris, in Paris. was suffering from a severe form of Parkinson's disease, which he had for a long time. Sie litt an einer schweren Form von Parkinson für lange Zeit schon. Sister Simone Pierre was her name, Ihr Name war Schwester Simone Pierre and she was close to death. und sie war kurz davor zu sterben. And 1 month after the death of Pope John Paul II, Ein Monat nach dem Tod von Johannes Paul II. she got an inspiration, Hat sie eine Eingebung bekommen. and she asked for pen and paper. Und sie hat um Stift und Papier gebeten. And the Mother Superior was very gentle with her, Die Mutter Superior, die war sehr nett mit ihr. and she scribbled that she wanted prayers to Pope John Paul II. Und sie hat da aufgekritzelt, dass sie Gebete an Johannes Paul II. Möchte. So the Mother Superior said, we will say a novena. Die Mutter Superior sagte, dann werden wir eine Novene beten. Novenas are very powerful prayers. Novenen sind sehr mächtige Gebete. If you need something, say a novena. Wenn Sie etwas brauchen, dann beten Sie eine Novene. Okay, so they began a novena, Sie haben also eine Novene begonnen, but because of the merits of the prayers and sufferings of Pope John Paul II, aufgrund der Verdienste und der Leiden von Papst Johannes Paul II. God didn't wait for the novena to finish. Hat Gott gar nicht gewartet, bis die Novene zu Ende war. Because he so loved Pope John Paul, he wanted it to happen quickly. Und da er Johannes Paul so liebte, wollte er, dass das schnell geschieht.
So on the morning of the third day of the novena, Am Morgen des 3. Tages der Novene Sister Simone Pierre got out of bed without thinking, ist Schwester Simone Pierre ohne nachzudenken aus dem Bett gestiegen, had a shower and put her habit on, hat sich geduscht, ihren Habit angezogen, and went down to the chapel to kneel before the Blessed Sacrament. ging hinunter in die Kapelle, um niederzuknien vor dem Allerheiligsten Sakrament. And she probably thought that for the past 40 years she'd had a nightmare, Und sie dachte vielleicht, dass sie in den letzten 40 Jahren einen Albtraum gehabt hatte, because now she was completely cured. denn sie war jetzt geheilt. That miracle was immediate and inexplicable. Das war ein unmittelbares und unerklärliches Wunder. And they are the two things that the Vatican requires. Und das sind die zwei Dinge, die der Vatikan fordert. Immediate and medically inexplicable. Unmittelbar, sofort und medizinisch unerklärbar. And that was the miracle for his beatification. Und das war das Wunder für seine Seligsprechung. I want to say that the congregations of Causes of Saints were inundated with thousands of claims of miracles through the intercession of Pope John Paul II. Ich möchte noch sagen, dass diese Kongregation für die Heiligsprechung mit Tausenden Schreiben überflutet wurde von Gebetserhörungen aufgrund der Gebete zu Johannes Paul II. But this was the one they accepted. Aber das war das akzeptierte Wunder. The second miracle involved a woman from Costa Rica, Und das zweite Wunder, das drehte sich um eine Frau aus Costa Rica, also in the year 2000, and just give me a second, 2013. das war 2013, So it's quite recent. also noch nicht so lange her. Her name was Floribeth Diaz, Ihr Name war Floribeth Diaz, a middle-class lady with a family of 5, eine Frau aus der Mittelklasse mit 5 Kindern and her husband, und ihrem Mann. and she was cooking the evening meal, Sie hat die Abendmahlzeit gekocht and all of a sudden she collapsed, und plötzlich ist sie zusammengebrochen. and they called the Krankenwagen. Wir haben den Krankenwagen gerufen, And she went immediately to the hospital, sie ging sofort ins Spital and they discovered with a CAT scan that she had a ginormous tumor on her brain. und sie haben dann mit dem Scan festgestellt, dass sie einen riesigen Gehirntumor hatte. It was inoperable. Und er war inoperabel. And so her family were called to her bedside, Es wurde also ihre Familie zu einem Bett gerufen, because the prognosis was very bad. denn sie hatte eine sehr schlechte She Prognose. was actually dying. Eigentlich war sie schon am Sterben. So when the family surrounded the bed, of course they wept. Aber natürlich, als die Familie sich ums Bett versammelte, haben sie geweint. And she was thinking, how is my husband going to look after my children? Und sie dachte, wie wird denn mein Mann sich jetzt um die Kinder kümmern? Despite her own sickness, she was worried about this. Trotz ihrer eigenen Krankheit hat sie sich darüber Sorgen gemacht. And some of the younger children were crying uncontrollably. Und einige der jüngeren Kinder, die haben unkontrollierbar geweint. The little boy who was 5 didn't know what to do. Der kleine Bub, der 5 Jahre alt war, wusste nicht, was er tun sollte. He didn't understand what death was. Er hatte nicht verstanden, was der Tod ist. The priest had just left. He had seen the woman being anointed and so on. Der Priester war gerade gegangen, er hat gesehen, wie die Frau die Krankensalbung erhalten hat. And he picked up a magazine that was on the table somewhere in the waiting room. Er hat da irgendein Magazin, eine Zeitschrift genommen, die da im Warteraum herumlag. And he was holding on to it, fiddling with it, you know, just something to have. Hat sich daran festgehalten, hat damit herumgefiddelt, nur dass er irgendwas in den Händen hält. And as they all said their goodbyes to their mother, Und als sie sich da alle verabschiedeten von ihrer Mutter, he placed the magazine upright bedside light. hat er diese Zeitschrift da bei der Bettlampe hingegeben. He didn't know anything about it, who was on the cover. He just didn't know anything. Er hat gar nicht gewusst, was da auf der Titelseite war, gar nichts. And the doctors ushered the family out. Und die Ärzte haben die Familie hinaus begleitet. And now the woman was alone to die, Jetzt war die Frau alleine, um zu sterben, with tears in her eyes. mit Tränen in ihren Augen. And she turned on her left side, Und sie hat sich auf ihre linke Seite gedreht and she saw the magazine. und sie hat diese Zeitschrift gesehen. And on the front of the magazine was this picture, Und ganz vorne auf der Frontseite war dieses Bild. Pope John Paul II. Papst Johannes Paul II. And she said only 2 words, Und sie sagte nur 2 Worte. help me. Hilf mir.
And this picture came alive. Und dieses Bild ist lebendig geworden. And the hands came out of the picture Und die Hände sind aus dem Bild herausgekommen and said, "Get up. und sagten, steh auf, Do not be afraid. fürchte dich nicht, Go home." geh nach Hause. And she was cured. Und sie war geheilt. And she went home to finish the dinner. Und sie ging nach Hause, um das Abendessen fertig zu kochen.